Kion, wir haben's geschafft. Kiara ist in Sicherheit. Was? Oh, diese Feldussel. Wir haben wieder gewonnen, Janja. Ach ja? Naja. Und wenn schon. Aber wir kommen immer zurück, Kion. Wieder und wieder. Beim nächsten Mal erledigen wir Kiara vielleicht tatsächlich. Oder Banga. Ja, oder vielleicht sogar deine Mama oder deinen Papa. Ja, da oben auf dem Königsfelsen. Hör auf, meiner Familie zu drohen, Janja. Sieh's doch ein, Kion. Du kannst gar nichts tun, was uns aufhalten würde. Oh, doch. Das kann ich. Oh, hey, wie Kabeza. Papana! Lauf! Lauf! Der Vulkan bricht aus. Überall Feuer und Lava! Sag uns lieber was, was wir nicht wissen. Ach, richtig. Ich sehe einen Fluchtweg. Da lang! Besti, du zuerst. Du folgst Ohno. In Ordnung. Du in der Kibokka! Hiss raus, Banga! Weezy! Juhu! Na kommt! Jetzt bringen wir Kiara zurück ins gewaltte Land! Ska, böse Löwen der Vergangenheit! Sprecht mit mir! Sprecht mit mir!